Das Peng Gebar sich selbst im Dichterdarm des Wörterwahls Es wuchs über Tage und Jahre, bis es Finger auf den Augen und Ohren an den Füßen trug Es tanzte durch die Blutbahn des Tieres, bis es den Rand seines mächtig pumpenden Herzens erreichte Dort erblickte es das leise singende Bing, das den Wal am Leben erhielt Es kroch voran zum Auge des Tieres, nahm allen Mut zusammen und sonderte sich als Träne ab, um mit dem Ozean zu verschmelzen Seit diesem Tag suchen sie gemeinsam nach dem Verfasser des 0. Kapitels